Mama, weißt du, wie lieb ich dich hab? Wie schön es ist, dass du für mich da bist, Tag für Tag. Mama, weißt du, wie wichtig du bist für mich? Du bist echt, lieb und herzlich. Egal, was mich auch bedrückte, eine Lösung dir immer glückte. So führtest du mich an deiner lieben Hand in diesem mir noch unbekannten Land. Eine Nacht voll Tränen gab es nie bei mir. Da lief ich vorher hin zu dir. Mit deinen lieben Worten ging es mir wieder gut. Ob das jede Mama für ihr Kind tut? Du hast alles richtig gemacht, hast mit mir gelebt, gespielt und gelacht. Danke, Mama, für alles, was du mir gibst. Danke dafür, dass du mich grenzenlos liebst. Applaus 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 Vielen Dank.